Da hast du was mit der Wagen, natürlich Nice Rutsch-Animation Aber du, oder? Du rutschst grad die ganze Zeit, du Du rutschst und einreden Was ist denn? Ja, noch zwei Hey Nice, wenn du kurz kämmen willst, ist da nicht bei dir Nein, lass mal Come back here We need you over here, soldier Ich hab's eh auf die Konsole gezackt Ja, da ist nochmal ne andere Erfahrung Digga Der ist so trash Ich, ich, hinter dir Keine Ahnung was mit dem Server ist Ich werd die ganze Zeit, wenn du so gut bist Ich bin so gut, ich bin so gut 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 Oh mein Gott, ey Oh mein Gott, das ist schlecht Ja, ich meine nicht draußen Komm mal hier rum Je kleiner desto besser Oh mein Gott Oh mein Gott Und danken für nen Heli Der Server ist so schlecht Ich müsste es immer auf den Dick und dann Oh mein Gott Get out! Epic! Remix! Aha! Jooooong! Noo! Noo! ... Ich bin meiner Anti-Air zurück, Alter! Ja, du bist ja voller Profi! Oh, Junge, Alter! Nein! Ah, Outplay! Got it! Nein! Vielleicht werde ich auch perma-bunt wie Alex, weil ich Shotgun spiele. Hoppa, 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 hoppa! Nein, ich wurde gebannt! Nein! Hat er jetzt eingeschlagen? Ja, der wird schnarcht! Jesus Christ! Bing! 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 ... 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 Das war's für heute. Was ist das? Was ist jetzt passiert? Ach so! I'm burning him, I'm burning him! Do the kill bean? Oh god, just go kill me! They're all in that corner! I'm gonna push in! I'm pushing in! I'm dead! I got a few! You're still alive? What? My PPP! Um, okay, so for some reason I didn't shoot over there. Let's push! I killed the guy! Pushing in with you! Holy fuck! I'm ready to push again! Why am I spawning with my front? Alright, let's push in before they take over this fucking room again! Wait, I'm busy hunting some kids! Wait, I'm busy hunting some kids! I'm busy hunting some kids! Sorry, miss! I swear this shit is all fucked up! Cops all jittery! Come on, wrecker! Let's see what we got! Ready up! Fortress, let's just tombstone come in! Drop it, motherfucker! Irish! Don't worry. They're pretty secure. Yeah, right. They're made in Sweden. I feel so much better. I'm rad- I'm rad- I'm rad- I'm rad- There's a fucking juice, dude. They're made in Sweden. That feels so much better. I'm rad-